Ja, guten Morgen, Freunde. Wir sind immer noch in dem gleichen Video, aber bereits im nächsten Tag, weil wir haben jetzt bei dem See den Marsch nach unten jetzt nicht weiter gefilmt. Da waren wir auch schon ganz schön platt. Aber es geht hier natürlich weiter. Wie ihr im Hintergrund erkennen könnt, da dürfte das den einen oder anderen, der länger auf unserem Kanal ist, vielleicht schon bekannt vorkommen. Das ist das Werk Landrow. Das ist ein österreich-ungarisches Werk, was noch vor dem Ersten Weltkrieg gebaut wurde. Und ja, wir wollen das heute einfach nochmal besichtigen mit dem Bunker, der später dazugekommen ist durch die Italiener im Zweiten Weltkrieg, beziehungsweise vor dem Zweiten Weltkrieg 1936. Den werden wir heute auch noch erkunden. Und ja, ich hatte damals auch nicht alle Ecken von dem Vor- und von dem Bunker erkundet. Ich glaube, oben ging sogar meine Taschenlampe aus. Das hatte ich nur relativ spontan gemacht. Deshalb lohnt sich das heute auf jeden Fall, hier nochmal reinzuschauen und euch nochmal einige Informationen zu dem Ganzen hier mitzugeben. Ja, hier nochmal das Eingangsportal. Wie ihr sehen könnt, hier war auch Elektrizität mit angeschlossen. Und ja, also was wir auf jeden Fall schon mal festgestellt haben, das ist hier schon alles ein bisschen lichter geworden. Aber das ist klar, die haben hier auch einiges an Holzfällerarbeiten gemacht. Und hier ist, glaube ich, auch irgendwie der Borkenkäfer aktiv, bin ich der Meinung, weil man halt auch viele Nadelbäume sieht, die ja ähnlich wie im Harz komplett tot sind. Die haben im Prinzip das Kastell, das Fort, in ihr Verteidigungskonzept von dem Vallo Alpino mit hinzugefügt. Und wie gesagt, oben halt diesen Bunker noch mit hinzugefügt. Ja, das ist jetzt halt hier ein Innenhof. Hier habt ihr diverse Schießscharten mit der Metallverblendung vorn. Und ja, zu dem Werk hier war zum Teil, also damals Österreich-Ungarn hatten das Fort dann aber nicht komplett in ihre Verteidigung mit einbezogen, also bemannt. Das war, wie gesagt, nur so eine Art wie Hauptquartier dann und die Artillerie daneben verlegt. Die haben die gar nicht hier aktiv genutzt. Die Italiener haben später mit unter 90 mm Kanonen, 120er und auch 100 mm Haubitzen hier mit eingesetzt. Es gab auch Kampftürme, aber ich habe da leider auch keine Fotos mehr gefunden, wie das ausgesehen hat und wie die letztendlich verbaut gewesen sind und wie lange auch. Allzu lange soll das wohl nicht gewesen sein. Ja, das sieht immer hier total klasse aus, diese Galerie hier. Hier oben müsst ihr bedenken, wäre eigentlich ein Zwischenboden, eine Zwischenebene. Und ich glaube da oben auch nochmal, ja, dass es eigentlich 3 Etagen hat. Hier eine weitere Galerie. Hier war das zum Beispiel, ne? Das sah so schön aus. Hier sieht man noch eine Original, ja, ich weiß nicht, ob das wie eine Art Tapete ist. Nee, das ist gemalt hier. Diese Bordüre, dieses Blumenmuster hier. Dann könnt ihr euch das vorstellen, wie das hier mal ausgesehen hat. Alles so abgesetzt. Das ist leider schon zum größten Teil.
Alles weg hier oben auch. Da ist wie so ein ovaler Rahmen. Da wird höchstwahrscheinlich ein Gemälde oder sowas drin gewesen sein. Das haben die ganz gerne gemacht. Das könnte vielleicht so eine Art für die Offiziere gewesen sein, so ein Raum. Wie gesagt, das war ja dann als Hauptquartier mehr oder weniger genutzt worden. Hier seht ihr das auch noch hier. Das plattert leider ab, das ist auf dem Putz aufgetragen und der Putz, der verabschiedet sich halt jetzt. Ne? Ja, hier in dem Teil der Festung zweigt sich das überall ab. Da kann man dann höchstwahrscheinlich zu den einzelnen Verteidigungsständen bzw. zu Zwischenräumen. Da sind wir jetzt gerade gekommen von der Seite, das ist merkwürdig. Da waren halt auch überall massive Türen verbaut. Die sieht man heute leider nicht mehr. Ja, oben die Treppe ist ja wie gesagt schon kaputt, aber man kommt halt auch nicht weit. Ihr seht ja hier die Zwischenböden, die sind halt alle weg. Und wir bewegen uns jetzt eher zu dem interessanten Abschnitt. Der nämlich ab hier losgeht. Ja, das war jetzt hier eigentlich mit ein sehr interessanter Punkt in der Festung, weil man hatte jetzt hier solche 4 Kammern gehabt. Da gab es damals auch Kommentare, aber ganz einig war man sich da auch nicht und ich hatte es jetzt auch nicht nochmal nachgelesen, beziehungsweise keine Information gefunden. Die einen meinten, man hätte hier bei möglichen Verlusten, also Gefallenen, hätte man die hier zwischenlagern können. Ich meine, von der Größe, von den Abständen würde das auch passen. Andere meinten, das wäre eher ein Lager für Munition gewesen. Aber komischerweise hat man so einen Abschnitt auch nur einmal hier in diesem Verbindungstunnel von der Festung, die hier unten ist, hoch zu der Bunkeranlage, die jetzt hier kommt. In diesem Tunnel, im Verbindungstunnel, hat man nur einmal so einen Punkt für 4 Personen, wenn es denn so sein soll. Also das könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, wenn es da jetzt Klarheit gibt. Wie gesagt, ich habe da nichts gefunden, ob das wirklich so ist, ob das für mögliche Gefallene oder doch für Munition ist. Munition ist halt aber auch irgendwie komisch. Wie will man das jetzt hier lagern? Man muss ja hier irgendwie reinkriechen. Das sind ja hier auch 2 Meter nach hinten, um die Munition vorzuholen. Also wie soll das hier ausgesehen haben? Also es ist etwas umständlich und vor allen Dingen die Kanonen sind wenn hier oben oder hier oben in einer höheren Etage. Also erschließt sich mir jetzt auch nicht. Also wer es hier wirklich mal weiß, kann das ja mit einer Referenz da mal in die Kommentare schreiben. So, jetzt werden wir hier mal hochgehen. Das ist nämlich richtig spannend gebaut. Man hat hier im Prinzip jetzt einen richtig betonierten Tunnel, dass man bei möglichen Angriffen nicht außerhalb jetzt irgendwie den Berg hochkraxeln muss, um in den Bunker zu kommen. Hat man hier einfach einen Verbindungsgang geschaffen, der nachträglich reingekommen ist, um die Anlage hier unten, das Fort, mit dem Bunker hier oben zu verbinden, den die Italiener dann gebaut haben. Das ist richtig krass. Die haben hier auch unheimlich viel Beton damals im Alpenwall versenkt, die Italiener, das ist Wahnsinn. Weil Mussolini hat ja durch die Ich trau dir nicht Linie
wirklich so viel Milliarden Lire in den Bau stecken lassen. Das ist wirklich Wahnsinn. Und da geht's weiter. So, Melanie versucht jetzt mal da oben zu gucken. Pass aber auf mit der Treppe, beziehungsweise Leiter. Muss es wie so eine Art Aufzug gegeben haben, nämlich. Dann kommt man nämlich da hinten in diesen Bereich rein, wo die höchstwahrscheinlich auch die Munition dann hochgeführt haben. Kommen wir auch gleich wieder runter? Theoretisch ja. Also einen anderen Weg runter? Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher. Super. Wir sind jetzt hier hoch. Der hat gerade gesehen. Und das ist jetzt hier im Bereich, wo Kanonen gestanden haben müssen. Ihr habt hier nämlich die Ausbuchtungen. Ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt die 90er, 120er oder die 100 mm Haubitzen gewesen sind, aber wenn man sich das so anguckt, könnte ich mir vorstellen, dass hier die Haubitzen gestanden haben. So, die standen aber dann nicht lange hier. Die hat man, wie gesagt, halt verlegt außerhalb der Festung. Aber von hier habt ihr noch mal eine gute Übersicht, wie das hier aussieht. Wir werden versuchen, auch gleich noch mal Drohnenfotos zu machen. Hier könnt ihr das mit den Bäumen erkennen. Die sind hier noch gut in Schuss eigentlich, aber die sind alle umgeknickt. Höchstwahrscheinlich durch Sturm. Ach, schaut mal, hier wäre noch eine Schade gewesen. Ja, da sind im Prinzip hier 4 Geschütze gestanden. Boah. Ja Leute, ich glaube, wir müssen jetzt noch mal runter, weil das ist eigentlich nur der obere Teil der Festung. Wir sind noch nicht in dem Bunker. Melanie kraxelt jetzt hier einmal hoch. Gucken mal, ob wir jetzt oben hergehen können. Vorsichtig. Und sieht das besser aus? Von da? Okay. Und das hier noch viel besser. Schaut mal Leute, hier muss einer dieser Gefechtstürme gestanden haben. Da geht nämlich noch eine Treppe rein. Das ist das, was ich in der Beschreibung gelesen habe. Das könnte ich mir hier ganz gut vorstellen. Das hat man damals gar nicht gesehen, weil wir von innen gar nicht hier reingekommen wären. Hier habt ihr noch solche Metallplatten noch. So, und da ist wieder der Bunker. Das ist jetzt mal ein richtig tolles Bild. Auch schon ohne Drohne. Weil ihr wieder die Konstruktion hier sehen könnt, wie man das versucht hat zu tarnen. Als ja mehr oder weniger reguläres Haus. Man hat hier eine Außenmauer gezogen und der eigentliche Bunker, könnt ihr hier drin erkennen, befindet sich da. Und so hat man das halt entsprechend abgetarnt und vorgegaukelt, dass es halt nur so ein stinknormales Haus oder ein Teil der Festung noch wäre, aber natürlich deutlich stärker geschützt. Und was für eine Aussicht hier. So, jetzt sind wir hier aus der Festung rausgekrabbelt. Da ist noch so ein Rundbogen, so ein Turm angeschlossen mit den Schießscharten. So, und jetzt gehen wir zu dem eigentlichen Bunker, wo damals auch meine Taschenlampe ausgegangen ist. Der hier innerhalb dieser Festung eigentlich ist.
weil hier die Festung praktisch so weitergezogen wurde, was wir von oben schon gesehen hatten. So. Der Beobachtungsbereich hier vorn. Und hier haben wir Unmengen an Stacheldraht. Das haben die, wie gesagt, alles mal zusammengesammelt und haben es dann aber einfach nur in die Bunga gelegt. Das haben wir schon sehr oft gesehen. Und hier ist der Rest. Aber sieht auch schön aus mit den Sinterröhrchen an der Decke. Das wird wieder der Mannschaftsbereich gewesen sein. Es geht hier noch runter. Und es geht hoch. Ah. Was ist für ein Maschinengewehr hier? Jetzt geht's abwärts. Massiv gebaut hier alles. Kleine Nischen hier. So, da können wir das auch nochmal sehen. Hier hätten sie wahrscheinlich wie so eine Art Scheunentor installiert. Und dahinter wäre eigentlich die große Scharte gewesen für eine Pack.
Da seht ihr richtig diese Wölbung da oben. Und das ist jetzt der Überbau hier. Und das für Maschinengewehr. So, das war jetzt nochmal der obere Teil, der jetzt hier zu dem Werk Landrow gehört, mit dem Bunker, der jetzt hier noch, wie gesagt, errichtet wurde im Zweiten Weltkrieg unter Mussolini. Und ja, wir gehen jetzt hier außerhalb des Werkes wieder runter. Jetzt ist hier noch so ein kleiner Schleichpfad. Man kann schon sehen, wie hoch wir nämlich hier über der eigentlichen Landrow-Festung jetzt sind. Und da sind wir ja, sage ich mal, in dem Tunnel hier unter dem Berg hier oben ja rausgekommen. Hier könnt ihr das Werk Landrow jetzt auch nochmal von oben sehen. Hier im Prinzip in diesem Abschnitt sind ja auch nochmal die Schießscharten eingesetzt gewesen. Ich denke mal, diese Form des Daches hat man auch gewählt, damit die Granaten halt leichter ja abprallen. Da hinten ist nochmal eine Reihe Schießscharten. So, hier der Hauptkomplex, wo wir drin waren. Hier ging auch irgendwas hoch. Wir gehen jetzt hier aber an der Seite runter. So Leute, dann war es das jetzt hier mit dem Video. Nochmal mit dem Werk Landrow, was wir euch jetzt hier nochmal im Detail gezeigt haben. Wie gesagt, wir haben ja hier auch noch ein paar Drohnenaufnahmen mit reingepackt, damit ihr das Ganze von oben seht. Und werden euch noch ein paar Zusatzinformationen hier mit reingepackt haben. Und ja, schaut auf jeden Fall das nächste Video an, was jetzt hier eingeblendet ist. Schreibt uns auf jeden Fall was in die Kommentare, was ihr von der ganzen Sache haltet, beziehungsweise ob ihr auch schon mal hier gewesen seid, ob ihr euch das gerne mal anschauen wollt. Und ja, Abo und Like ist gern gesehen. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut!